Mein Poetenwinkel von Hans Glückstein. Er ist nicht groß, mein bescheidener Poetenwinkel, nicht vollgeproppt mit Eichenlab und Ägedünkel, ist nicht mit Palme oder Lorbeerkränzchen geschmückt und nicht mit Zeich verziert, wo als schier erdrückt. Kein Vierlefanz, kein seidene Vorhänge und Tapete, und auf'm Tisch da sind kein Austern und Pastete, kein Sekt perlt in de Gläser, in kein geschliffene Vase versteckle vornehm sich bei mir die Leid die Nase. Kein 15 Lichter brennen hell an meiner Deck, und dusmar sitzt mein Pegasus in sein Reck. Still, kläh und schlicht nur is mein lauschiges Dichterstibbel, vorm Fenster nicken Fuchsjagdsteckscher in me Kibbel, und Riefelds Limburg-Bilder hängen an der Wand. Die Sonn schreibt an die Scheib mit goldene Strahlehänd, und aus'm Bücherschrank, da spitzen mit Gekicher die Freunde all, die lustige Pelzer Dichterbücher. Der Barak und der Nadler und sein Pelzer Schiller, der Daniel Kühn, der Kiefer und der Richard Müller, der Hartmann und der Woll, der Räder und Fritz Klaus. Und lachend guckt auch unser Lina Sommer raus. E Fläschel Pelzer ward gemütlich in me Eckel, bis mich erfreie tut de Wei mit süßem Geschmäckel. Sei Paradiesgerüchel füllt so voll die Luft, als wär mein Winkelsche voll schwerem Rosenduft. Und vor mir is e Bild, der Vetter aus der Palz, alt, knorrig, bieder, stämmig, ohne Sprich und Gschnalz. Do kann man schaffen, hei, do lauft's wie im Galopp, da strömen die Verse grad so aus'm Kopf. Wann von de Wend und aus'm Schrank zu Schnitz und Mucke die Palz und frohe Pelzer aufs Papier gucke. Und wann ich mit meinem Bleistift an mein Schreibtisch schlupp, dann saust mein Pegasus wie ein Renngaul durch die Stub. Erst wann verzappt vom Versverbrechen sind die Strophe, dann hupst er in sein Eckelche und legt sich schlafe. Ich mach's dann grad so, nach'm letzten Spaß und Wippsche, Gunacht, ihr Bücher, Bilder und mein kleines Stippsche.